Ich meine, woher weißt du, wenn du frierst? Oder ein Song dir gefällt? Es gibt viele Songs, die mir gefallen. Manche gefallen mir nur eine Nacht lang, manche gefallen mir besser als andere und manche gefallen mir so gut, dass es weh tut, dass ich sie nicht mehr anhören kann. Und manche möchte ich nie wieder abschalten. Über Liebe und Musik zu sprechen ist nicht gut. Für solche Dinge gibt's keine Worte. Faule Ausrede. Die Worte nicht zu finden, heißt nicht, dass es keine gibt. Also, woher weißt du jetzt, was Liebe ist? Willst du wissen, ob ich dich liebe? Willst du hören, wie ich es ausspreche? Dir schwöre? Ich will wissen, was genau du meinst, wenn du Liebe sagst. Du, ich... Ich will dich einfach jede freie Minute bei mir haben. Ich will dir meine Welt zeigen. Ich finde dich hübsch. Sexy. Und natürlich intelligent. Aha. Immerhin an dritter Stelle. Du hast Lust auf knackige Erdbeeren? Dann komm rein und bring die Sahne mit. Ich erfülle deine Wünsche. Besuch mich im Chat und lass dich überraschen. Zisis Probably Or But Must Just Have ikt